Dieses Video, das vierte in der Reihe hochspannende Versuche, zeigt Ihnen meine Experimente mit der Tesla-Spule und der Pickelhaube. Pickelhaube? Na, davon erzähle ich Ihnen etwas später. Gefunden habe ich das Modell wieder bei Banggood und den Link dazu finden Sie in der Videobeschreibung unten. Banggood hat in seinem Programm etliche Tesla-Spulen. Die hier gezeigte Spule ist schon fertig aufgebaut. Versorgt wird das Gerät mit einem Netzadapter 220 Volt, der eine Ausgangsspannung von 9 Volt DC erzeugt. Geliefert wurde aber ein Netzteil für den nicht-europäischen Markt. Mit einem Adapter für unsere Steckdosen klappt es dann aber wunderbar. Nun zu der Geschichte mit der Pickelhaube. Der Sendung lagen noch einige Kleinteile bei, unter anderem eine größere und kleinere runde Acrylplatte sowie eine spitze Blechschraube. Da es leider zu der Tesla-Spule keine Anleitung gibt und es auch im Netz keine Anwendungsvorschläge gab, habe ich der Spule nun diese Pickelhaube verpasst. Beide Teile wurden zusammengeschraubt. Die kleinere Platte unter der großen, die Schraubenspitze nach oben und das obere Spulenende der Tesla-Spule wurde in den Schraubenkopf eingeklemmt. Das war sie nun, meine Tesla-Spule mit Pickelhaube. Es wurden nun die üblichen Experimente mit allerlei Lämpchen und Birnchen ausgeführt. Auch eine moderne Sparlampe leuchtete sofort auf und auch eine uralte Neonröhre, die sonst nicht mehr funktionierte, zeigte noch Lebenszeichen. Und damit man das noch besser sieht, hier auch eine Bildfolge im abgedunkelten Raum. In meiner hochspannenden Versuchsreihe wird diese kleine Tesla-Spule vorläufig die letzte ihrer Reihe sein. Es wird bald mehr funkeln, leuchten und vor allem krachen. Und ich hoffe, Sie sind gespannt darauf und bleiben dabei. Thank you.
Vielen Dank fürs Anschauen. Wenn Ihnen mein Video gefallen hat, geben Sie mir doch einen Daumen hoch. Wenn Sie etwas dazu sagen wollen, dann bitte im Kommentar unten. Wenn Sie weiter meine Videos sehen wollen, dann abonnieren Sie doch einfach meinen Kanal. Dankeschön und Salü aus dem Saarland.